Hallo und moin moin, herzlich willkommen zu diesem kleinen Sterne-Guide für Super Mario 3D World. Heute zeige ich euch, wo ihr alle drei Sterne finden könnt in Wasserspaß mit Plessy. Am Anfang müsst ihr auf Plessy springen und losschwimmen. Kurz nach den ersten zwei Reihen Trampolin fischen, befindet sich über der zweiten Reihe der Stern in der Luft. Über den zweiten Stern müsst ihr nach den Wasserfallkaskaden, die sie auf der linken Seite befinden, durch den Wasserfall, der sich auf der linken Seite befindet, durchschwimmen. Und der letzte Stern befindet sich gleich, während ihr die Stromschnellen nach unten geschwommen seid, nach der letzten Schanze in der Luft. Hier könnte es sein, dass ihr ein paar Versuche braucht, bis ihr den Stern wirklich trefft. Ich hoffe, ich konnte euch helfen. Mir ja, dann würde ich mich sehr über ein Like, Kommentar und oder Abo freuen. Bis zum nächsten Mal. Tschömmi-Dü! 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 Vielen Dank.